Stiefel der Krieger. Geschrieben zu Hamburg am 19. November 2007. Die alles zerstampfenden, blitzenden Stiefel der Krieger machen trotz Blutzoll noch immer keine Sieger. Sind heute nicht weiter als gestern und morgen, bringen unendlichen Kummer, Elend und Sorgen. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Und die Stiefel, die trommeln wie immer aufs Pflaster und graben den Wüstensand für Zaster, hinterlassen noch immer schreckliche Spuren auf den Straßen und in den Seelen Gravuren. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Tritte, sie hallen in den Ohren der Kinder wieder, laufen wie Aktienkurse über Bildschirme nieder, vereine sich zu weltweit korruptem Kapital und werden zu täglich öliger Dollarqual. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. So stehen die Aktien und Bomben voll Häme, beides computergestützte Hightech-Systeme, sauber in Zahlenreihen, die Gewinne steigen, das Blutgeld machen sich die Reichen zu eigen. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Auch die modernen Stiefel warten im Blut. Marschieren tut nur den Mächtigen gut. Die Schafe laufen sich die Sohlen ab, nehmen wunde Füße mit ins Heldengrab. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Nicht die stolzen Krieger und ihre sauberen Waffen, nicht die Aktienkurse der geldgeilen Laffen, auch nicht die angeblich hehren Befreier, nicht die scheinheiligen Herren und ihre dicken Eier. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Haben ehrliche Antworten für Frauen und Kinder? Wozu diese Stiefel, ihr scheinheiligen Schinder? Die Menschen, die Kinder und deren amputierte Väter vertrösten die Schlechter immer auch später. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Wozu das alles? Nur für Stolz und Geld? Glaubt ihr wirklich, das schafft eine bessere Welt? Eure Macht erhalten? Euer Geld verwalten? Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein. Zieht aus die Stiefel, von mir empfohlen. Harmonie erkämpft man auf leisen Sohlen. Gewalt zeugt Gewalt, das hat die Geschichte gezeigt. Vor Gewalt aber hat sich noch kein freier Mann geneigt. Und gestern war Krieg und heute ist Krieg und morgen wird er immer noch sein.